Ja, also ich wäre überhaupt schon froh, wenn ich in Erinnerung bleibe, weil, Gott, man ist so vergänglich. Und wenn es einfach das war, also ich bereite Menschen gerne Freude und bin, glaube ich, auch sehr empathisch. Und wenn irgendwas so Nächstenliebendes übrig bliebe von mir, da wäre ich schon froh. Das Leben muss aber weitergehen. Versuch doch, auf andere Gedanken zu kommen, bitte. Ich liebe dich, weil du mich besser machst. Ich liebe dich, weil du mich schlechter hast. Und alles, was verbraucht, ist unverblasst. Ich muss dich lieben, du mein tiefster Grund.